Ja, ich bin jetzt hier gerade in meinem Studio. Ich habe Anfangsjahr den Song Jura aufgenommen und ich fühle ihn momentan noch gerade so recht und darum machen wir jetzt daraus auch noch etwas Visuelles. Ich gehe ein kleines Video drehen. Versteh deine Sprache nicht, aber deine Wörter höre ich gern. Du machst mich manchmal sprachlos und So, jetzt bin ich angekommen hier auf dem Chasseral. Gehen wir doch mal schauen, wie es draussen aussieht. Da. Ja, schaut mal, die Aussicht ist mega geil, aber leider noch zu wenig Sonne. Darum würde ich sagen, gehen wir mal noch einen Kaffee nehmen. 12 Sekunden später. Okay, fuck it. Ich habe das ein bisschen überschätzt heute. Es ist wirklich kalt, zum Glück habe ich noch die Winterjacke im Auto gehabt von letztes Jahr. Ja, wir sind jetzt hier im Auflaufen und hoffen mal, dass die Sonne noch ein paar Mal vorbeikommt, dass wir wenigstens ein bisschen gute Beleuchtung haben im Video. Aber sonst die Aussicht top. Wie immer. Ich gebe alles auf, wenn hinter dem Jura die Sonne wieder untergeht. Wenn der Tag vorbei ist und ich weiss, ich komme gleich wieder heim. Nein, das hat keinen Wert. Ich möchte einfach das hure Wetter vorher so anschauen. Wie läuft's mit euch? Gott Yo, brauche doch keine Zeit für chli Musik, aber weisst, alles, was ich sage, hat doch jeder schon mal gesagt. Es klappt auf den Beats, wenn man die Lyrics nicht versteht. Die sind alle Hype, aber ich ficke auf den Trend. Der F hat schon gesagt, ich fahre noch keine Benz. So, ich bin beim Refu angekommen. Ich muss sagen, ich habe mir unterwegs noch ein bisschen ABBA gegönnt und heftig Bruce Springsteen noch. Ich werde auf jeden Fall noch Props an Herbst rausgeben, weil er ist viel besser als der Sommer dieses Jahr und es ist wirklich noch mega schönes Wetter. Man muss sogar die Sonnenbrille anlegen zum Autofahren, was will man mehr. Jetzt gehen wir mal ins Studio schauen, würde ich sagen, was wir für einen Song machen heute, oder? Und sie fragen uns, ob wir eigentlich noch Rap machen. Scheiß drauf. Wie manchmal haben wir das alles gemacht und nicht verdient. Wie manchmal haben sie gelacht, wenn's nicht funktioniert. Aber wir haben's geliebt und sind gross auf die Fresse gefallen. Hallo Raffi? Raffi? Hallo? Hallo? Pikachu ist im Schlaf. Was ist das Pikachu am Schlafen? Ja, ist im Schlaf. Was ist mit dir? Ich habe gesehen, Mr. Stregato Pokémon-Karten gekauft hat. Schon? Mhm. Auf der Insta-Story oder was? Ja, voll. Ja, habe ich auch gesehen. Und jetzt? Und ich vermass nicht mehr. Was ist Ja, was machen wir heute für einen Song? Wie heisst der? Ich habe vorhin nicht mehr genau gewusst, wie der hat gemeint. Ich habe Ich habe gemeint. gemeint. Ich habe Nicht, gemeint. nicht ich habe gemeint, ich habe gemeint. Nur. Ich habe gemeint, der Paddy ist cool. Ja. Ja, das ist nicht der Subtitel, also der Untertitel vom Song. Ich habe gemeint und nachher grosse Spoiler-Warnung und nachher, Ja. Ich habe gemeint. Ja, um was geht's so in diesem Song? Ja. Über unseren Werdegang vom Niemer zu Superstars. Zum Niemer mit ein bisschen Lieder. Komme wieder vor und wenn der Weg noch so schwer ist. Sie verstehen mich nicht und sagen, bitte erklär mir's. Ich kann dir nicht sagen, was der Fehler ist, wenn du Empfänger bist, der grad nichts versteht. Nein, es tut dir nicht leid und es wird dort nicht mehr diskutiert. Aber wir können wenigstens sagen, wir haben's probiert. Ich hab gemeint, du verstehst es. Doch langsam ist mir halt verleidet. Man nicht mehr diskutiert. Was machen wir jetzt? Feierabend. Bist du zufrieden? Bei 200 Abonnenten kann ich sagen, gibt es einfach etwas ganz krasses Abo-Special, das ich da schon mal ankündigen will. Ja, darum sagt allen euren Freunden und wenn ihr irgendwie beim Grossi gerade etwas auf dem Handy machen seid oder bei irgendeinem Kollegen, geht schnell auf YouTube, abonniert einfach, er merkt es nicht. Ja, macht es einfach, gönnt uns das. Merci, peace.